Geht's denn gut miteinander? Servus. Wir haben die 19. Folge von unserem Oldermods 10 to the Sky Projekt Minecraft. Jo. Olli is auch wieder dabei. Aber der Renk. Und wie ihr im Hintergrund seht, wir reden uns immer eini, gell? Das ist in jeder Anmod. Ja. Das ist echt der Wahnsinn. Wie ihr seht im Hintergrund, der Olli hat in der letzten Folge oder in den letzten Folgen hat er einen Reaktor gebaut, dass wir jetzt einmal brutal viel Strom kriegen. Wenn ihr das sehen wollt, schaut's gerne rein. Jo. Und ja, in der heutigen Folge baut er nochmal die Turbine, die wo dann aus dem Wasserdampf einen Strom generiert. Genau. Also der Reaktor produziert ja grundsätzlich quasi noch keinen Strom nicht, sondern er produziert Steam. Und aus dem Steam quasi, aus dem Wasserdampf, mache ich mit einer Turbine dann Strom. Genau. Was passiert bei dir heute? Ich schau, weil wir haben ja jetzt bis jetzt gerade so, also für unser ME-System so 1K Storages, die wo da rund automatisch gecraftet werden. Jo. Ich möchte jetzt schauen, dass wir 4 beziehungsweise 16K oder je nachdem, wie weit man es wieder auf die Spitze halt treibt, ja, vielleicht 256K. Aber ich glaub, dass für den Anfang jetzt einfach mal die 4 oder 16K Zellen reichen. Aber für die 16K, da brauchen wir die Calculation Press. Für das wir halt jetzt nochmal einen Inscriber bauen, dass es automatisch auch wieder gecraftet wird. Eben. So, Gruber hat da in der letzten Folge auch noch quasi Auto-Sieben gemacht von Gravel, Sand und Dust. Genau. Und demnächst kommt quasi noch automatisch Sieben von Deepslate dazu für Uran, weil das brauche ich für unseren Reaktor natürlich auch. So. Ich mach da mal ein wenig Platz, weil nämlich da jetzt unsere Turbine hinkommt. Die ist nämlich 5 auf 5. Eins, zwei, drei, vier. Du baust jetzt die kleine, oder? Ja. Gang noch. Zwei, drei, vier, ja, fünf. Ja, der kleine Reaktor liefert ja nicht mehr Steam. Ja, je nachdem, wie es nicht wahrscheinlich wieder ausreizt, oder? Ja. Ja, ich hab das Fission Fuel dazu auch nicht. Quasi. Drei, vier, ja, fünf. Ich hab schon wieder eins, zwei weggebracht. Pass auf, ich kann das eigentlich gleich mitnehmen. Was ich da? Calculation Press mit Certus Quartz. Das ist halt jetzt geil, weil das jetzt alles automatisch aufkommt, gell? Das gefällt mir. Ja, also das ist die, ich hab mir das im Vorhinein schon mal ein wenig angeschaut. Das ist quasi die erste Ebene. Da kommt da jetzt ein roter Blatt hin. Mit quasi die Turbinenblätter. Und dann ist das Sieb. Eins, zwei, aber egal. Drei, vier, fünf, sechs. So. Uh, das wird knapp. Haben wir aus dem wieder Calculation Circuit. So, hab ich wieder. So, ach so. Genau. Dann ist wie in den letzten Folgen, habe ich wieder das Pattern. Das kommt jetzt da herunten wieder einer, dass das ME-System weiß, was jetzt der Inscriber da macht. Das sind die zwei Valves. Das Ding mitnehmen. Ah, ich muss ihn erst durchlassen, gell? Nein, jetzt ist das Klo gesperrt. So. Boah, jetzt hast du gepfiffen, leck mich in den Arsch. Wer pfiffen? Du hast jetzt so eine. Ehrlich? Ja. Tut mir leid. So, das richtig durchgepfiffen. Alles gut. Hab jetzt auch nicht gemeint. So, und dann haben wir die hier. Ist es wurscht, ob die. Mal schauen, vielleicht, hoffentlich ist es egal, dass die nicht mittig sind. Ist ja nicht. Und da der Motor drauf. Dann die Pressure Dispenser außenrum. Calculation. Da drüber die Magnetic, Electromagnetic Coils. Da drüber die Substitute. Jetzt war das da. Das außer mit ner Silicon Press. Und dann hat er wieder alles voller Glas. So. Gehört irgendwo aa noch Glas hin? Ja. Kommt jetzt aa noch einer? Na, gehört net. Weil der kann dann so quasi alles gleichzeitig produzieren. Wenn's is. So. Können wir jetzt da mal eine 4K Ding. Gehen wir schnell da wieder her. Da kannst du nämlich gleich einziehen. 4K Storage Komponente kann man einziehen. Da ist wieder der Pattern. Empty. Okay, genau. Um die Seite hier kann man jetzt quasi die Turbinenwend ziehen. So hier, genau. Blank Pattern heißt net Empty Pattern. So. Dann kommt da noch mehr Glas hin. Und der Rest hat wieder Casing. 4K machen, dann können wir eigentlich jetzt hier theoretisch noch 16K machen. Ja. Und hiermit ist die Turbine fertig. Ja, Calculation Press. Ab sofort können wir 16K machen. Und Crystals brauchen. Eine Pressure Tube. Jetzt werden wir uns aber noch, ja, wurscht. Eine Tube. Jetzt machen wir eine 16K. Pressure Tube. Kann ich eine machen? Ja. Warte, wir haben sogar ein bisschen Pressure Tubes, das ist gut. Und ein Crystal. Ich hab nur vergessen, wie die heißen. Crafting? Available 3. Crafting? Fertig. Ah, wir haben ein 16K-Teil. Wie? Genau. Da brauche ich aber mehrere davon. So. Einmal das und einmal das. So. Pressure Tube. Also Ausgang. Ausgang. Dann haben wir da wieder das Rezept einer. Eingang. Für die 16K. Der kriegt jetzt Steam. Und wir produzieren schon 15 Fe. 10, wieder mal weniger. 15? Ja, direkt fein. Haben wir ganz viel was. Ja. Wir haben 16K ME Storage Cells. Dumping. Dumping Steam, Entschuldigung, hä? 16K. Was brauchst du? Kostet so ein 16K Crafting Storage? Crafting Unit. Dafür brauche ich Calculation Process. Oh, die haben schon, oh, scheiße, die haben den ganzen Steam jetzt weggeworfen. Das ist jetzt kein Problem mehr, weil die Calculation Prozessoren, die können wir da so craften jetzt. Es dauert halt immer ein bisschen, bis es anläuft, weil wir halt noch keine Geschwindigkeitsupgrades haben. Und jetzt gehen wir von dem da auf den. So. Bist du bereit, Reaktor einzuschalten? Was? Sind Sie bereit? Ich komm gleich. Der braucht nur noch ein bisschen, bis der meine Dinger durchhaut. Meine Calculation-Prozessoren. Ja. 16 Sekunden noch. Dann hau ich nämlich noch schnell ein 16K rein. Dann kann ich nämlich hier größere Crafting Storage bauen. Weil für die 16K braucht er eh wieder eine Zeit. Ja, aber so viel Allthemodium Ingots. Ja, Wahnsinn. Nuggets. Okay. Die muss jetzt dann auch mehr außer tun. Ja, dann mal umgecraftet und jetzt bin ich bereit. Du bist bereit. Da kummt er. Jetzt wären mer gleich alle radioaktiv verseucht. So, wir schalten den Reaktor rein. Der Reaktor läuft. Turbine läuft. Da kannst du sogar noch ufffahren. Temperatur passt da. So. Wieder 3,9 Kilo Fe. So. Oh! Wie schalten mer? Also, der lauft jetzt mit 0,1 Millibucket pro Tick. Wir dun mer den jetzt auf 0,3 mol uffe. So. Fusion Fuel bleibt stabil. Und wenn net, wenn das Fuel weg is, is weg. Der Reaktor geht dann einfach aus. Es is quasi nur wichtig, dass genügend Wasser quasi da is. Und das da drüben, das geht irgendwann aus jetzt, oder wie? So. Der Reaktor geht irgendwann aus, sobald kein Fusion Fuel mehr da is. Das Fuel, das bleibt aber zu. Ja, wir haben ja da genügend Tanks. Ja. Aber wart, shit, der Tank zum Beispiel, der da wird jetzt grad leer. Der da. Ja, langsam. Und der Zentrifuge produziert auch, die is aktuell auch voll. Das heißt, irgendwann wird's ausgehen, wenn nix mehr da is. Das heißt, das, wenn wir kein Uran mehr haben, kein Sulfid und kein Fluorid mehr haben. Alter, wir produzieren mal 9,5 Kilo Fe. So, ich kann natürlich noch uffestellen auf 0,5. Trotzdem machen wir Minus da vorn, gell? Ja, das Wasser bleibt stabil. Das Wasser is, genau. Das Wasser is wichtig. Natürlich die Herzrate, dass der Reaktor kein Damage mehr kriegt. Wir haben 120 Grad. Wenn's heiß wird. Und es bleibt alles aktuell stabil. Das Wasser, wie schaut's da aus? Wasser bleibt auch stabil. Kann sein, dass er vielleicht nur mit 236. Nein, okay, ein bissel geht er runter, oder? Nein, geht einmal wieder uff. Nein, es täuscht. Geht uff und wieder runter. Ich werd auf jeden Fall noch mit zwei Sinks, glaub ich, werd ich definitiv noch mit dranhängen. Auf jeden Fall haben wir jetzt ein 16 kFe, also 15,9. Ja. Und Fusion Fuel geht halt ziemlich schnell jetzt dann leer. Aber wenn's leer is, geht der Reaktor einfach aus und der Strom wird nimmer produzieren. Und hier vorne in unserem Speicher läuft's jetzt durch, gell? Ich schalte jetzt herum mit unser Ding noch mehr, unser Smeltery. So. Und wir gehen ins Minus. Aber den Strom nochmal. Input. Ach, ich bin so dumm. Ich hab natürlich unseren Crystal net umgeschaltet. Output to Block. Jetzt? Jetzt, G, 17.000. Ich hab den Crystal net umgeschaltet. Alter. Schau her. Und wir gehen jetzt mit 17.000 rein. Ja. Alter. Ich hab den Crystal hier vorne net umgeschaltet. Der war auf Input to Block statt auf Output to Block. Alter. Also, die Batterie is jetzt bald voll, die darf man wahrscheinlich. Der hat da hinten auch schon einer produziert. Ja. Das bleibt aber stabil. Ja. Alles, was er produziert, geht gleich raus. Das Fusion Fuel wird halt jetzt schneller. Aber wenn's halt leer is, wenn's leer is, dann geht der Reaktor aus und fertig, da passiert nix. Wenn du deinen Speicher da wegbaust, geht er dann kaputt? Nein. Du musst jetzt eigentlich da parallel den größeren schon bauen und dann von dem in den großen Ding rein transportieren, oder? Nein, nein. Ich kann jetzt einfach deaktivieren. Ich deaktiviere ihn einfach, baue den größer und aktiviere ihn wieder. Ah, okay. So, wenn das geht, ist ja gut. Ja, das war so. Was soll jetzt ich für die machen? Soll ich dir jetzt erst einmal schauen, dass du mit Deepslate das kriegst? Oder soll ich dir schauen, ich hätt quasi gern, dass ich jetzt einmal das ME-System das Sulfid, aber da haben wir schon wieder über 300 drin, das passt. Sulfid kriegst permanent. Dann genauso wie Fluorid. Dein haben wir auch 600 drin. Permanent. Genau, und jetzt brauchen wir quasi Uran und jetzt brauchen wir Deepslate. Genau. Ja, hier vorne, wie gesagt, kein Sulfid. Das kann man irgendwann auch mit dem System quasi mal automatisieren. Dass quasi automatisch so die Sachen drin landen. Aber das brauchen wir aktuell noch nicht. Einfach mit der Hand und dann passt's. Wenn jetzt ich hinter den 1K-Teil die 16 K. Unsere Batterie ist voll. Ich baue die größere Batterie. Normal kannst du so kombinieren, oder? Was? Oa K16K Storage. Ja. Du quasi aus dem Drive die 1K außer. Da gibt's extra so en Block dafür. Also, quasi hier aus dem Drive. Da han quasi 1K drin. Jetzt dann, passt schon. 16K Scheine da. Na, passt. Ja, egal, passt schon. So. Haben wir noch Dense Cable? Draconium. Haben wir noch Wool? Wir haben noch sechs Wolle. Tier 3. Tier? Da haben wir quasi, das ist ein voller Block. Mit Draconium-Blöcken. Was ist da? Haben wir irgendwo Strings? Ja, wir haben einen Haufen Strings. Genau. Haben wir Draconium. Strings. Draconium. Ist das Schwert herin? Ja, danke. So. Normalerweise. Ich glaub, ich mach mir jetzt einmal noch bald einmal so ein Teil, wie du hast, der Sichel. Weil es halt einfach alles voll schnell, Zack. Und der neue Reaktor steht. Die neue Batterie Tier 3 steht. Genau. Tier 3 steht. Geil. Für Tier 4 muss ich's einmal komplett wegbauen. Tatsächlich. Wegen am Platz leider. Weil es dann quasi kein 3 mit 3 nicht ist, sondern ab dann ist es 5 mit 5. Da geht jetzt noch. Die hat jetzt 1,6 Milliarden. Ja, ich glaub, ich darf auf die Upgrades gehen. Die hat jetzt erstmal was. Aber zwischendurch gehen wir vielleicht doch ins Minus, gell, mit dem Strom. Nein, doch nicht. Passt schon. Was? War Spaß. Das ist gut so. Das kann jetzt nicht sein. Das kann jetzt nicht sein. Wir haben drei Dracheneier gekriegt. Okay. Haben wir nicht noch einmal so Portale gekriegt eigentlich einmal? Wir haben vier Godforge Pearls, aber ich glaub, das sind keine Perl, das sind keine Portale nicht. Wir gehen mal wieder natürlich zu Mekanism Reactors. Und wir können. Geh mal schnell runter bitte zu mir. Ja. Wo soll ich unser ME-Speicherzentrum hinbauen? Wo alle Festplatten reinkommen. Such dir en Platz aus. Aber wir müssen sowieso das ME jetzt dann nochmal umbauen. Und zwar, weil du quasi jetzt da auf deinem Core schon wieder 18 von 32 Channels belegt hast, wenn's schaust. Am Core. Deswegen möchte ich so. Der Core muss quasi, der Core muss irgendwo mittig sein und dann gehst du quasi in jede Richtung von der Core einmal weg. Verstehst? Also baue ich einfach da hier hinten auf. Jetzt da in die Luft, da quasi, da in die Luft. Kommt der Core hin. Und dann kannst du für alle, aber da mit, dann kannst du nämlich für alle sechs Seiten, für alle sechs Seiten quasi an den Core weggehen. Ja. Um das geht's. Dann baue ich hier mal ab jetzt, gell? Du brauchst das nicht mehr dabei, oder? Ja, dass du gleich wieder aufbaust. Du baust gleich wieder hin. Ja. Du musst jetzt grad einmal komplett abreißen. So. Beziehungsweise ich baue jetzt da ein wenig so einen Raum auf, wo das halt einfach alles versteckt drin ist. Du brauchst keinen Raum nicht bauen. Falls du nichts dagegen hast. Brauchst du keinen Raum nicht bauen. Na dann. Eigentlich kann ich die Leute dann auch weg tun. Ja. Genau, wir machen nämlich jetzt dann weiter. Und zwar mit Sodium. Vielleicht, weil mit Sodium kannst du quasi den Reaktor besser kühlen. Wenn man möchte. Beziehungsweise Richtung Fusion Reaktor. Fusionsreaktor. Awwer für des brauchen mer jetzt erst mol en Hazmat-Suit. Den machen mer einfach mol aus dem Hand. Awwer für des brauchen mer e System. Warum steht des Ding am Boden? Wo dann? Weil du baust en in d' Luft. Ich wollt en jetzt do unten aufbauen. Ja, bau en e weng in d' Luft, dass du von unten aa higehn kannst. Ich möcht jo den 3x3 aufbauen eigentlich. Ja. Ich bau jetzt schnell mol oans auf. Grad e schnelles. Schnell unsere Perlen do rein. ME Crafting Terminal. Out of power. Warum hab ich kaa Power net? Weil ich falsch rum dra gebaut hab. Kann's net funktionieren. Ich brauch ME Controller. Lead un Orange Dye brauchen mer. Orange Dye kann ich aus Farbessenzen machen. Warum hat er nur die ME Controller von Chisel da? Hä? Der geht den Controller net. Die Controller. Dann haben wir quasi unseren Hazmat-Suit. Unseren radioaktiven. Wo is er? Ich bin einfach nur blind. Okay. Ja. Oh, jetzt brauch ich Engineer-Prozessor. Willst du mich verarschen? Engineered. Und Diamant. Haben wir acht Stück. Ist da eine? Ist da eine? Ist da eine? Antimaterie, das braucht's net. Ja, für Fusion-Reaktor muss irgendwann, wo ich sage quasi. Das wird e Riesending. Wird e Riesending. Der Fusion-Reaktor. Ja. Für das haben wir mehr die Ressourcen. War lächerlich, wenn das grad e wenig so e Spinkinkel-Ding war. Ja, eben. Kann man eigentlich en Armor-Stand machen? Stimmt, das ist ein Modpack. Ich hab Armor falsch geschlagen. Bla. Armor. Silicon Print. Jetzt liegt da einer China. Also das Standardding. Silicon Print zum Einerziehen. Ah, Device Missing Channels, ja gut, das ist klar. Hast du schon gecraftet? Ja. Ja. So. Die Insel hier unten gehört eigentlich auch noch mal schön gebaut. Ah, ich brauch en Skystone-Block. Für das brauch ich Skystone. Und das Skystone krieg ich aus Skystone Dust. Warum steht das drum jetzt verkehrt rum? Was dann? Und das Ding ganz normal platziert. Warum steht das Ding jetzt verkehrt rum da? Was denn? Ja. Meine Allthemodium-Rüstung. Zack. Auf einmal tut er vorbei. Ja, das war aus Versehen. schlaft da hin. Halt nix. Passt. So, das Wasser passt da. Der Gerät. Ich bau jetzt den Core da schon in der Mitte auf, weil der schön ausschaut, wenn der so glänzt. Ah, glänzt sag ich schon. Ah, halt das. Ich muss noch anders bauen. Weil dann muss ich 9 mal 9 bauen oder 4 mal 4, gell? Was du machen kannst tatsächlich. Tu mir her. Einer hab ich noch. Du musst quasi. Dass ich ihn höher setz, dass ich von unten mit Strom einige kann. So. Ja. So, und jetzt kannst du 9 mal 9 umgehen. Also in einem Gerüst. Oder was war das? Oder 4 mal 4, 4 mal 4 war das. 4 mal 4 war das jetzt quasi. Ja, hast du ein Crystal eingeschoben? Ja. Verbind mal schnell. Einmal kurz. Ja, da näher so Advanced Kabel um. Gut, beziehungsweise du kannst es mit Crystal verbunden lassen, ist ja wurscht. Der Crystal ist aber nicht. Was ist er? Der hat kein Ding nicht. Was hat? 80 fix. Jetzt hat. Was hat er? Jetzt hat er Strom, der war noch nicht richtig verbunden. Entschuldigung. Ja. Na, schaut kacke aus. Na, geh. Platzier das da. Platzier das da. Und dann gehst mit einem Kabel quasi da außer. So. Mit einem Kabel. So, schau. Können wir da herunten die Dense Kabel führen? Ja. Jetzt kannst du 32 ME Drives dranhängen. Ja. Wo ist denn das System? Was? Also, du hast es komplett umgebaut. Das hab ich komplett umgebaut. Ach so. Und jetzt erst. Dort zieh ich mir zumindest eins wieder. Ich bin dabei. So, das Crafting Terminal her. ME. Ich weiß noch nicht, wie ich es am scheenen aufbaue, gell? Kannst mir nur den Crystal unten dran setzen? Ja, no, der ist konfiguriert. Ah, stimmt, das geht auch, hast du gesagt, gell? Jetzt ist er konfiguriert. Geh in den Hover-Modus. Hallo. Was denn? Ja. Ich wollt nicht, ich war zu faul. Ich seh's, wie der konfiguriert ist. Ist er? Nein, ist er nicht. Verbunden ist er nimmer. Jetzt ist er. 4 Millionen, ja, grad 4 Millionen RF. Ja, jetzt ist er. Entschuldigung. Jetzt mach ich, ich hab schon wieder vergessen, was ich da wollt. Jetzt, wo wir Strom haben, kümmern wir uns wieder. ME-Kabel, oder? Können wir da alles mit Terminals vollklatschen, wie wir grad wollen. Ich hab da ein Crafting Terminal da umgesetzt, gell? Ja. Nein. Wir wollten Draconic Evolution weitermachen, letztes Mal. Aber bis wir gemerkt haben, dass wir keinen Strom nicht haben. Genau. Die Wyvern Tea haben wir gemacht. Und jetzt wollten wir die Draconic Tea machen. Für das brauchen wir Awakened Draconium. Un für des mache mer Awakened Draconium Dust. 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 Un do hab ich gsehn, dass bei Mystical Agriculture Awakened Draconium Seed gibt's. Ja. Brauche mer vier Draconium Ingots un vier Insane Essenzen. Des heißt, brauche mer schon mal vier Draconium. So. Do is schon mal alles wieder verbunden, jetzt. Ach, des System is ja jetzt unten. Kommt eigentlich des Ganze, ja, alles, was hier unten is, aa irgendwann amal obe? Do, oder? Wo sin? Alles, was hier oben steht. Was meinst du, steht do oben? Ja, die ganze Kabelsalat hier oben. Mit der Erz. So. Doppelfachung. Verdingsung. Komm her, bitte. Ich wollt, dass es fallen lassen. Nein, ich wollt's grad aufsammeln. Un zwar Draconium. Hammer vier normal Draconium Dust. Wir brauchen jetzt so 32. Ja, wir brauchen Draconium. So, Kacke. Das is alles Kacke, egal wie ich das bauen will. Awakened Draconium Dust. Wie kriegen wir das? Do hammer wieder Draconium. Mit. Wie kann man vielleicht mal jetzt einschauen. Hast du Glücksspitzhacken? Was denn? Glücksspitzhacken. Ja. Ah, ich hab aa, was du vorhast, da die aber auf die nächste Folge verschieben tatsächlich, weil wir schon wieder am Ende haben. Nee, ich schau kurz. Ob's das überhaupt da gibt. Nö. Awakened Draconium. Informier mich bis zur nächsten Folge, wo wir das herkriegen. Auf jeden Fall. Wo is er denn da? Hab ich nicht. Oh, Gruber. So. Du darfst. Ich darf. Danke fürs Zuschauen. Schaut natürlich auf die Social Media Kanäle dabei. Da seht ihr natürlich, welche neuen Folgen online kommen. Wann wir wieder auf Twitch live sind natürlich. Schaut natürlich auch beim Gruber vorbei, dass ihr natürlich sei Sicht seht, was er da heut wieder alles verzaubert hat und gebaut hat, da hinter mir. Schaut natürlich die alten Folgen an. Wie natürlich das da hinten alles entstanden ist, oder allgemein, wie es alles entstanden ist. Und ich übergeb's Wort noch an Gruber. Ich wünsch euch noch einen schönen Tag. Schaut gern beim nächsten Mal wieder vorbei. Lasst ein Like da, wenn's euch gefallen hat. Über jegliches Feedback dät mer uns freuen. Bis zum nächsten Mal. Habe die Ehre. Habe die Ehre.